Weißt du, wir könnten hier den Weg nehmen, an der Scheune vorbei. Ah ja. Hallo, schönen guten Tag, liebe Freunde der Kultur im Gleichen und so viele Interessierte und Neugierige dabei. Ich kenne einige, aber eine Reihe auch nicht. Wie schön, dass Sie hier sind und sich für uns interessieren. Wenn Sie da sind schon, dann möchte ich Ihnen gerne meinen Kultur- und Wanderfreund Klaus Eickhoff vom Kultur- und Tourismusverein in Gleichen vorstellen, der Verein Horkut. Ja, dann möchte ich dich auch vorstellen, Matthias Heinz vom Kulturverein Rittmannshausen. Ja, also weißt du, Klaus, wenn ich jetzt sehe, dass so viele Leute da sind, dann würde ich doch sagen, wir müssen unbedingt, bevor wir nachher losgehen, vielleicht ja sogar gemeinsam mitgehen, vielleicht haben die ja Lust mitzukommen, dann müssen wir ein bisschen was erzählen über unsere Gemeinde. Das finde ich echt gut. Das ist toll, ja, mach das. Ich denke, wir haben in dieser Gemeinde hier wahnsinnig viel zu bieten. Sehr, sehr schöne Landschaften, ja, eine sehr liebliche, reizvolle Landschaft mit wunderschönen Bachtälern, mit 16 Dörfern sind das, glaube ich, malerische Dörfer, durch die man wandern kann. Wir haben ein wunderschönes Waldgebiet durchzogen von Felsgebilden, also da haben wir von der Landschaft schon eine Menge zu bieten. Und dann denke ich auch, ja, natürlich an historische Gebäude, wie zum Beispiel die mittelalterliche Wehranlage in Sattenhausen. Woran denkst du, was fällt dir da noch? Die Wehrkirche in Weißenborn, zum Beispiel? Ja, genau. Oder für Rosenliebhaber der Rosenpark in Rheinhausen. Die historische Spinnerei in Gartetal. Die Klosterkirche in Rheinhausen, also es gibt so viel, da glaube ich, können wir sie wirklich richtig neugierig machen. Und sie werden sich danach sehnen, bei uns Urlaub zu machen und nicht irgendwo weit weg zu fahren, wo sie sowieso nur Corona-Gefahren ausgesetzt sind im Augenblick. Ja, ach so, und dann ist doch noch die Sache mit der Kultur. Die Kultur ist ja auch bei uns im Gleichen. Also, die Leute müssen nicht nach Berlin oder Hamburg, sondern wir haben beispielsweise das Musikhaus am Bielstein. Überhaupt, wir haben sehr viele Kulturstätten, also auch Veranstaltungsräume und sehr, sehr besonders schöne und natürlich auch viele Vereine, die sich darum kümmern, dass diese Stätten auch bespielt werden. Also, ich würde da gerne auf jeden Fall auch noch nennen, die Konzerte in der Klosterkirche in Rheinhausen, da habt ihr ja auch mitzutun. Oder unser Jahresprogramm oder monatliches Programm Kultur ohne Gleichen, Lesung, Jazz, Theater. Die wöchentlichen Veranstaltungen in der historischen Spinnerei, die sich als Kulturkleidung etabliert hat. Also, nicht nur für Wanderer, nicht nur für Radfahrer, nicht nur für Kletterer, sondern auch für Leute, die wirklich tolle Kultur erleben wollen, kommen Sie doch zu uns nach Gleichen. Und, ach ja, da war ja noch eine Geschichte, genau, weshalb wir heute überhaupt uns auf den Weg machen wollten. Da geht es doch um den Gottfried August Bürger. Wer war das eigentlich? Gottfried August Bürger war ein großer Dichter der Sturm- und Drangzeit. Er ist 1747 geboren und ist nur 46 Jahre alt geworden. Ja, in Göttingen hat er studiert, und zwar Jura, und hat dann in der Gemeinde Gleichen bei dem Nähenherrn dort, von Uslar Gleichen, hat er eine Stelle als Amtmann bekommen. Das ist so etwas Ähnliches wie Landrat heute, könnte man sagen. Und er hat in Gelliahausen dann gewohnt und hat dann dort eben mit 26 Jahren, also als ganz junger Mensch, aber hat schon vorher recht viele kleine Gedichtchen veröffentlicht, hat er dann seine große Leonore geschrieben, die dann eben, ja langsam, aber sicher dann relativ schnell deutschlandweit bekannt wurde. Die Leonore ist, glaube ich, wenn ich das richtig in Erinnerung habe, so der Ursprung der Balladen, also hat er richtig einen Literaturgenre geschaffen. Er gilt also in der Literaturwissenschaft, in der Literaturwissenschaft gilt er direkt als Begründer der Gattung Kunstballade. Klaus, wir haben ja hier in gleichen verschiedenste Anlauforte zu der Biografie von Bürger, zumindest zu den ganzen, ganzen Reihen von Jahren, in denen er hier war. Genau, er hat ja in vier Orten in Wölmershausen gelebt. Naja. Ich denke, die haben ja alle für sich spannende Geschichten. Ich denke natürlich auch an seine verwegene Ménage à trois, also sein Leben mit den beiden Frauen. Ja, das war in Wölmershausen. Das macht mich natürlich jetzt tatsächlich wirklich sehr neugierig, zumal wir ja diese Orte hier im Gleichen haben. Wir können die Landschaft genießen, aber wir können diese Orte aufsuchen. Jetzt wäre fast mein Vorschlag, Klaus, und auch ein Vorschlag an Sie, wenn Sie Lust haben, wollen wir nicht eine Bürgerwanderung heute daraus machen? Ja, genau. Und dann vielleicht bei der Gelegenheit auch über die Lenore nochmal ausführlich sprechen. Ganz genau. Und schön wäre es, also ich finde das, da wir heute Sonntag haben, finde ich es auch klasse, wenn wir uns dann zum Schluss treffen im romantischen Café der historischen Spinnerei, im Garten der historischen Spinnerei. Und ich sage, du weißt es auch, ein Kuchen, sage ich Ihnen, und ein Kaffee. Wow, wunderbar. Ja, die Frau Simon macht das übrigens. Also ihr sei große Ehre gegeben. Ich würde vorschlagen, und ich weiß nicht, vielleicht interessiert es Sie auch, der Klaus kennt die Lenore sehr gut. Wärst du sehr nett und erzählst uns auf dem Weg, jetzt auf der Wanderung, die Ballade von Gottfried August Bürger, die Lenore? Ja, das mache ich sehr, sehr gerne. Na, dann würde ich doch sagen, kommen Sie mit. Okay. Auf geht's. Ja. Ja. Lenore fuhr ums Morgenrot, empor aus schweren Träumen. Er war mit König Friedrichs Macht gezogen in die Prager Schlacht und hatte nicht geschrieben, ob er gesund geblieben. Der König und die Kaiserin des Langhaders müde erweichten ihren harten Sinn und machten endlich Frieden. Und jedes Heer mit Sing und Sang, mit Paukenschlag und Kling und Klang, geschmückt mit grünen Reisern, zog heim zu seinen Häusern. Und überall, all, überall, auf Wegen und auf Stegen, zog alt und jung im Jubelschall der Kommenden entgegen. Gottlob! Rief Kind und Gattin laut, willkommen, manche frohe Braut, aber für Lenoren war Gruß und Kuss verloren. Sie frug den Zug wohl auf und ab und frug nach allen Namen. Doch keiner war, der Kundschaft gab von allen, so da kamen. Als nun das Heer vorüber war, zerraufte sie ihr Rabenhaar und warf sich hin zur Erde mit wütiger Gebärde. Die Mutter lief wohl hin zu ihr. Ach, dass ich Gott erbarme. Du trautes Kind, was ist mit dir? Und schloss sie in die Arme. O Mutter, Mutter, hin ist hin. Nun fahre Welt und alles hin. Bei Gott ist kein Erbarmen. Oh weh, oh weh, mir Armen. Hilf Gott, hilf, sieh uns gnädig an. Kind, bet ein Vater unser. Was Gott tut, das ist wohlgetan. Gott, Gott, erbarmt sich unser. Oh Mutter, Mutter, eitler Wahn. Gott hat an mir nicht wohlgetan. Was half, was half mein Beten? Nun ist's nicht mehr vonnöten. Hilf Gott, hilf. Wer den Vater kennt, der weiß, er hilft den Kindern. Das hochgelobte Sakrament wird deinen Jammer lindern. Oh Mutter, Mutter, was mich brennt, das lindert mir kein Sakrament. Kein Sakrament mag Leben den Toten wiedergeben. Hör, Hörkind, wie wenn der falsche Mann im fernen Ungerlande sich seines Glaubens abgetan zum neuen Ehebande. Lass fahren, Kind, sein Herz dahin. Er hat es nimmermehr gewinnen. Wann Seel und Leib sich trennen, wird ihm sein Mein-Eid brennen. Oh Mutter, Mutter, hin ist hin, verloren ist verloren. Der Tod, der Tod ist mein Gewinn. Oh, wär ich nie geboren. Lisch aus mein Licht, mein Licht auf ewig aus. Stirb hin, stirb hin in Nacht und Graus. Bei Gott ist kein Erbarmen. Oh weh, oh weh, mir Armen. Hilf Gott, hilf, geh nicht ins Gericht mit deinem armen Kind. Sie weiß nicht, was die Zunge spricht. Behalt dir nicht die Sünde. Ach Kind, vergiss dein irdisch Leid und denk an Gott und Seligkeit. So wird doch deiner Seelen der Bräutigam nicht fehlen. Oh Mutter, was ist Seligkeit? Oh Mutter, was ist Hölle? Bei ihm, bei ihm ist Seligkeit. Und ohne Wilhelm, Hölle, isch aus mein Licht. Mein Licht auf ewig aus. Stirb hin, stirb hin in Nacht und Graus. Ohn ihn mag ich auf Erden, mag dort nicht selig werden. So wütete Verzweiflung ihr in Gehirn und Adern. Sie fuhr mit Gottes Vorsehung vermessen fort zu hadern. Zerschlug den Busen und zerrang die Hand bis Sonnenuntergang. Bis auf dem Himmelsbogen die goldenen Sterne zogen. Von außen ging's Horch. Trapp, trapp, trapp. Als wie von Rosses Hufen. Und klirrend stieg ein Ritter ab an des Geländers Stufen und horch, horch, den Pfortenring ganz lose, leise. Klingeling, Klingeling. Dann kamen durch die Pforte vornehmlich diese Worte. Holla, Holla, tu auf mein Kind. Schläfst, Liebchen, oder wachst du? Wie bist du noch gegen mich gesinnt und weinest oder lachst du? Ach, Wilhelm, du, so spät bei Nacht. Geweinet hab ich und gewacht. Ach, großes Leid erlitten. Wo kommst du hergeritten? Wir sattelten nur um Mitternacht. Weit ritt ich her von Böhmen. Ich habe spät mich aufgemacht und will dich mit mir nehmen. Ach, Wilhelm, erst herein geschwind. Den Hagedorn durchsaust der Wind. Herein in meinen Armen, Herzliebster zu erwarten. Lass sausen durch den Hagedorn. Lass sausen, Kind, lass sausen. Der Rapp schart, es klirrt der Sporn. Ich darf all hier nicht hausen. Komm, Schürze, spring und schwinge dich auf meinem Rappen hinter mich. Ich muss heute noch hundert Meilen mit dir ins Brautbett eilen. Ach, wolltest hundert Meilen noch mich heute ins Brautbett tragen? Und horch, es brummt die Glocke noch, die Elf schon angeschlagen. Sieh hin, sieh her, der Mond scheint helle. Wir und die Toten reiten schnell. Ich bringe dich zur Wette noch heut ins Hochzeitsbett. Sag an, wo ist dein Kämmerlein? Wo, wie, dein Hochzeitsbettchen? Weit, weit von hier, still, kühl und klein. Sechs Bretter und zwei Brettchen. Hat's Raum für mich? Für dich und mich. Komm, Schürze, spring und schwinge dich. Die Hochzeitsgäste hoffen, die Kammer steht uns offen. Schön, Liebchen, schürzte, sprang und schwang, sich auf das Ross behende. Wohl um den trauten Reiter schlang sie ihre Lilienhände. Und hurr, hurr, hopp, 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 ging's fort im sausenden Galopp. Das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Zur rechten und zur linken Hand, vorbei vor ihren Blicken, wie flogen Anger, Heid und Land, wie donnerten die Brücken. Graut, Liebchen, auch? Der Mond scheint hell. Hurra, die Toten reiten schnell. Graut, Liebchen, auch vor Toten? Ach nein, doch lasst die Toten. Was klang dort für Gesang und Klang? Was flatterten die Raben? Horch, Glockenklang, horch, Toten sang. Und näher zog ein Leichenzug, der Sarg und Totenware trug. Das Lied war zu vergleichen dem Unkenruf im Teichen. Nach Mitternacht begrab den Leib mit Klang und Sang und Klage. Jetzt führe ich heim mein junges Weib mit mir zum Brautgelage. Komm, Küster, hier, komm mit dem Chor und gurgle mir das Brautlied vor. Komm, Pfaff, und sprich den Segen, ehe wir zu Bett uns legen. Still klang und sang die Bahre schwand, gehorsam seinen Rufen. Kam's Hurre, Hurre nachgerannt, hart hinters Rappenhufen. Und immer weiter, hopp, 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 ging's fort im sausenden Galopp. Das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken schnoben. Wie flogen rechts, wie flogen links Gebirge, Bäume und Hecken. Wie flogen links und rechts und links die Dörfer, Städt und Flecken. Graut, Liebchen, auch, der Mond scheint hell. Hurra, die Toten reiten schnell. Graut, Liebchen, auch vor Toten. Ach, lass sie ruhen, die Toten. Sieh da, sieh da am Hochgericht. Tanzt um des Rades Spindel. Halb sichtbarlich beim Mondenlicht, ein luftiges Gesindel. Sassa, Gesindel, komm hier, komm rasch. Gesindel, komm und folge mir. Tanz uns den Hochzeitreigen, wann wir zu Bette steigen. Und das Gesindel, husch, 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 kam hinten nachgeprasselt. Wie Wirbelwind am Haselbusch durch Dürreblätter rasselt. Und weiter, weiter, hopp, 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 ging's fort im sausenden Galopp. Das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Wie flog, was rund der Mond beschien. Wie flog es in die Ferne. Wie flogen ober, über ihm, der Himmel und die Sterne. Graut, Liebchen, auch. Der Mond scheint hell. Hurra, die Toten reiten schnell. Graut, Liebchen, auch vor den Toten. Oh weh, lass ruhen die Toten. Rapp, rapp, mich düngt der Hahn schon ruft. Bald wird der Sand verrinnen. Rapp, rapp, ich wittre Morgenluft. Rapp, tummele dich von hinnen. Vollbracht, vollbracht ist unser Lauf. Das Hochzeitsbette tut sich auf. Die Toten reiten schnelle. Wir sind, wir sind zur Stelle. Rasch auf ein eisern Gittern Tor ging's mit verhängtem Zügel. Mit schwanker Gerd ein Schlag davor zersprengte Schloss und Riegel. Die Flügel flogen klirrend auf. Und über Gräber ging der Lauf. Es blinkten Leichensteine rund um in Mondenscheime. Ha, sie, ha, sie, im Augenblick, hu, ein grässlich Wunder. Des Reiters Koller Stück für Stück fiel ab wie Mürberzunder zum Schädel ohne Zopf und Schopf. Zum nackten Schädel ward sein Kopf, sein Körper zum Gerippe mit Stundenglas und Hippe. Hoch bäumte sich, wild schnob der Rapp und sprühte Feuerfunken. Und Hui war's unter ihr hinab, verschwunden und versunken. Geheul, Geheul aus hoher Luft, Gewinsel kam aus tiefer Gruft. In Nurens Herz mit Beben rang zwischen Tod und Leben. Nun tanzten wohl bei Mondenglanz rund umherum im Kreise die Geister einen Kettentanz und heulten diese Weise. Geduld, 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 Geduld. Das Herz auch bricht, mit Gott im Himmel hadernicht. Des Leibes bist du ledig, Gott sei der Seele gnädig. Ja, ha, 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 ha. Untertitelung des ZDF, 2020